In Italien macht die Weltmeisterschaft Halt auf Sardinien. Jetzt, los, los. Rechts 5, links 2, Kantengrenze. Dann Haarnadel rechts, Kantengrenze. Haarnadel links, Kantengrenze. Hinter Baum, Haarnadel rechts, Kantengrenze. Barriere aus, 40. Links 4, öffnet sich 4, dann Haarnadel links, Kantengrenze. Öffnet sich 4, dann links 5 und Haarnadel rechts, Kantengrenze. 40. Links 4, unter Brücke, in rechts 4, links halten, links 4 und 80, öffnet sich. Rechts 3, Barriere aus. Links 3, dann rechts 3. Vorsicht, mittig halten. Sprung, scharfe Kurve 4, links halten, rutschig, dann rechts 3, lang, Bodenwelle, mittig halten, Sprung, links 2, dann rechts 4, lang, öffnet sich 3, 60, links 3, dann rechts 5, 150, öffnet sich, mittig halten, Vorsicht, links 3, in rechts 3, dann links 3 und rechts 3, scharfe Kurve, Zaun außen, dann links 3, Bodenwelle, rechts 3 und links 4, 40, rechts 2, Handbremse, links 4, dann rechts 3, in links 3. Haarnadel rechts, Handbremse, in Haarnadel links, Handbremse. Dann Haarnadel rechts, Handbremse und Haarnadel links, Handbremse, rechts 5, dann Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4, Bodenwelle, in rechts 3, Zaun innen. Links 4, Abzweigung rechts 8, Verengung, 40. Rechts 3, scharfe Kurve, mittig halten. Rechts 4, dann Haarnadel links, Handbremse, 40. Rechts 6, lang. Links 5, öffnet sich 6, lang, Vorsicht. Links 2, dann rechts 3 und 80. Links 2, rechts 5, geschafft. Los. Haarnadel links, Handbremse. Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Dann links 4, Barriere aus. In rechts 4, lang. In links 6, Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, in links 3, scharfe Kurve, Abhang außen, rechts 3, nicht schneiden. Dann links 5, in rechts 5, dann Haarnadel links, Handbremse, dann rechts 3. Rechts 3, in links 3, links 5 und rechts 3. Rechts 4 und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 3, in links 3, hinter Baum und rechts 4, in links 4, rechts 4, dann links 3 und links 5, öffnet sich 3, lang. Dann links 3, Gefahr, Sprung, in links 4, Steine außen, dann rechts 3. Links 4, dann rechts 4. Links 3, in rechts 3. Dann links 4, Vorsicht, Bodenwelle, Bodenwelle, Vorsicht. Rechts 2, nicht schneiden. Links 2, nicht schneiden. Und 40, Haarnadel links, Handbremse. Und rechts 5, 40. Links 4, in Haarnadel rechts, Handbremse. Und Haarnadel links, Handbremse. Vorsicht, Barriere außen, 40. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links, Handbremse. Und links 3, 40. Links 5, schaut innen. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann Haarnadel links, Handbremse. Und rechts 5. Vorsicht, Haarnadel links, Handbremse. In Haarnadel rechts, Handbremse. Links 6, in rechts 6, Bodenwelle und Sprung. Vorsicht, scharfe Kurve 2, dann Haarnadel links, Handbremse, Abhang außen, in Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Links 5, dann rechts 3, in links 3, geschafft. Los! Vorsicht, mittig halten. Rechts 3, in links 4, lang, Abhang außen. Rechts 4, in links 2 und rechts 3, lang, 150, öffnet sich, mittig halten. Links 5, öffnet sich 4, Abhang außen. Vorsicht, Abzweigung links ab. Scharfe Kurve 3, rechts 3, dann links 3 und rechts 3 und Haarnadel links, Handbremse, dann Haarnadel rechts, Handbremse, links 4, scharfe Kurve 3, rechts 3 und rechts 3, rechts 3, in links 3, hinter Baum. Links 2, rutschig und Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Links 5, in rechts 5, dann Haarnadel links, Handbremse. Vorsicht, dann Haarnadel rechts, Handbremse, Abhang außen. Links 5, dann Haarnadel rechts, Handbremse, Steine außen und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 5, in links 4, dann rechts 4. Vorsicht, Haarnadel links, Handbremse, 40. Haarnadel rechts, Handbremse, Barriere außen. Öffnet sich. Vorsicht. Sprung, links 2, dann rechts 5. Dann Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Rechts 4, in Haarnadel links, Handbremse, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Haarnadel links, Handbremse. Hinter Baum, Haarnadel rechts, Handbremse, Barriere außen, 40. Links 4, öffnet sich 4, dann Haarnadel links, Handbremse. Öffnet sich 3, dann links 5 und Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Links 4, unter Brücke, in rechts 4, links halten, links 4 und 80, öffnet sich, rechts 3, schaut außen. Links 3, dann rechts 3. Vorsicht, mittig halten, Sprung, scharfe Kurve 4, links halten, rutschig, dann rechts 3, lang, Bodenwelle, mittig halten. Geschafft. Haarnadel links, Handbremse, in Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Links 5, nicht schneiden. Dann rechts 3, in links 3, kleine außen. Dann rechts 4 und links 3, in Haarnadel rechts, Handbremse, links 4, in Haarnadel links, Barriere außen, Handbremse, 60. Rechts 5, in Haarnadel rechts, Handbremse, in Haarnadel links, Handbremse, Barriere außen, Vorsicht. Rechts 3 und links 2, Handbremse, Haarnadel rechts, Handbremse, 60. Haarnadel links, Handbremse, hinter Baum, 100. Rechts 4 und links 5, 60. Links 3, links halten, dann rechts 2, nicht schneiden und 60, dann links 4 und 40, Vorsicht, Abzweigung rechts 8, rechts 3, 40, rechts 4, Verengung, dann Haarnadel links, Handbremse, 40, rechts 5, dann rechts 6, links 3 und rechts 4 und 80, Haarnadel links, Handbremse, 60, rechts 3, Kuppe und rechts 4, 60, links 4, lang, dann rechts 4, Vorsicht, rechts 5, in Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, hinter Baum, Handbremse, 40, links 5, in Haarnadel rechts, Handbremse und Haarnadel links, Handbremse, 60, Haarnadel rechts, Handbremse, dann Haarnadel links, Handbremse, 60, rechts 3, in links 3 und rechts 5, in Haarnadel links, öffnet sich. Rechts 3, in links 3, dann rechts 3, rechts halten, rutschig und links 3, in rechts 5, dann links 4, Bodenwelle und rechts 5. Vorsicht, Abzweigung rechts 8. Rechts 3, dann rechts 5, in Haarnadel links, Handbremse, links 5, in rechts 6, Vorsicht, links 5, Abzweigung rechts 8, Handbremse, 80, in links 4, rechts 3, in links 4, sehr lang, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Vorsicht, Sprung, in rechts 5, Ziel. Jetzt, los, los! Rechts 3, in links 4, hinter Baum. Links 4, rutschig. Und Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Links 5, in rechts 5, dann Haarnadel links, Handbremse. Vorsicht, dann Haarnadel rechts, Handbremse, Abhang außen. Links 5, dann Haarnadel rechts, Handbremse, Steine außen und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 6, in links 5, dann rechts 4. Vorsicht, Haarnadel links, Handbremse, 40. Haarnadel rechts, Handbremse, Barriere außen. Öffnet sich. Vorsicht, Sprung, links 2, dann rechts 4, dann Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse. 60. Rechts 4 und links 2, Abhang außen. In Haarnadel rechts, Handbremse. Haarnadel links, Handbremse. Handbremse. Öffnet sich 4, schneiden, dann links 5 und Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Links 4, unter Brücke, in rechts 4, links halten. Links 4 und 80, öffnet sich. Rechts 3, Barriere aus. Links 3, dann rechts 3. Vorsicht, mittig halten. Sprung, scharfe Kurve 3, links halten, rutschig, dann rechts 3, lang, Bodenwelle, Abzweigung rechts abbiegen. Scharfe Kurve 4, dann links 4, lang und rechts 4, Vorsicht, links 2, scharfe Kurve 2, 60, links 3, in rechts 3, links 4, rechts 4, links 4, rechts 3, nicht schneiden, Haarnadel rechts, links 4, dann links 3. Vorsicht, 150. Links 3, rutschig, rechts halten. Dann rechts 4, Bodenwelle, in links 4, rechts 3, scharfe Kurve, Barriere aus. Dann links 3, Bodenwelle, rechts 3 und links 4, 40. Rechts 2, Handbremse. In links 4, dann rechts 3, in links 3, Mauer aus. Haarnadel rechts, Handbremse, in Haarnadel links, Handbremse. Dann Haarnadel rechts, Handbremse und Haarnadel links, Handbremse. Rechts 5, dann Haarnadel links, Handbremse und Haarnadel rechts, Handbremse. Links 4, Bodenwelle, in rechts 3, Zaun innen. Links 4, Abzweigung links 8, 60. Öffnet sich 3, 80. Links 5, in rechts 5. Vorsicht, 40. Links 4, dann Haarnadel rechts, Handbremse. Links 5, lang, 60. Links 3, Verengung, Vorsicht, Abzweigung links 8, öffnet sich 3, Verengung, links 3, dann rechts 3. Rechts 5, in links 5, Haarnadel rechts, Handbremse, Bäume aus, 60. Haarnadel links, Handbremse. Rechts 2, dann links 3. Dann Haarnadel rechts, Handbremse. Und Haarnadel links, Handbremse. Links 5, Haarnadel rechts, Handbremse. Dann rechts 3, Bäume aus. In Haarnadel links, Handbremse, nicht schneiden. Rechts 4, dann links 4. Rechts 3, scharfe Kurve 3, Steine aus. Geschafft. Los! Rechts 3, links 3 und rechts 5, links 2, Handbremse, Steine aus, 40, rechts 3, rutschig, in links 3, in rechts 3, Bäume aus. Und links 3, lang, in rechts 5. Dann links 3, Bodenwelle. Und rechts 5, Vorsicht, mittig halten, öffnet sich, 80. Vorsicht, Abzweigung links 8. Links 4, in rechts 4. Dann links 2 und Haarnadel rechts, Handbremse, 40. Links 4. Dann rechts 3, lang, Vorsicht, Abzweigung links 8. Links 3. Und rechts 2. Vorsicht. Sprung. Dann links 2. Rechts 3. Links 3. Dann rechts 5. Links 3, rechts halten, unter Brücke, dann rechts 4, Haarnadel links, Handbremse, rechts 5, kleine Autos, scharfe Kurve 3, in Haarnadel rechts, Handbremse, links 3, Barriere außen, rechts 3. Dann Haarnadel links, Handbremse, dann Haarnadel rechts, Handbremse, nicht schneiden, 40, Bodenwelle und Haarnadel links, Handbremse, Barriere außen. Rechts 2, in links 4. Vorsicht, Haarnadel links, Handbremse, dann Haarnadel rechts, Handbremse, Steine außen. Geschafft.